Wir freuen uns auf Kupfer, den Casal Nachkommen. Ich darf nicht mehr Sohn sagen, Sohn darf man im Übrigen nur bei Hengsten sagen. Nachkommen eben bei Wallach. Und Kupfer, wie mir vor einigen Wochen von Markus mitgeteilt wurde, ist eben kein Sohn mehr, sondern eben Nachkomme. Jetzt. So, von Judith Gölkel. Selber gezogen. So, von Judith Gölkel.